...Stick für fucking Stück auseinandernehmen. Wenn das nicht hier ist, dann klagen wir eben mich im Vorschlag, aber alles kurz und klein. Genau. Was mich am meisten wundert ist, wie sehr diese Weißen auf schwarze Muschis abfahren. Was mich am meisten wundert ist, wie sehr diese Bleichnasen auf schwarze Muschis abfahren. Du weißt schon, was wir hier machen, oder Fred? Für die Freiheit kämpfen. Fugte, Freiheit bedeutet nichts als Scheiße ohne... Ja, verstanden. Was war das? Welches Schwein hat ihn getötet? Da, haltet ihn auf! Keine Spur. Sehen wir drinnen nach. Keiner will die Rednecks im Hollow. Bring mich zu deinem Boss, dann machen wir das klar. Fuck! Merde! Geh zum Voodoo-Laden. Da findest du den Boss. Tut mir leid, wegen der Kopfschmerzen. Ich hab's eilig! Geh zum Voodoo-Laden. Daい ergens abfahren. Und Krypte, die Spur. Jess jurisdiction? Geh zum Voodoo-Laden. Gehrt. igip Maintenezo- zu Vodoo-Laden. Bewegl distint mir. Wie hele Blas nach ha Utah? Geh das nicht. Geh da, Ultimate habe ich mir gespielt. Friede deiner Asche. Jetzt top ich dich. Ich verpass ihn meinen.